Martin, das ist Andrea. Sie bringt mir amigs 20 Minuten ins Altersheim und heute spielen wir zusammen The Higher or Lower Game. Was ist das? Das ist ein Spiel, wo es darum geht, man muss herausfinden, was wird mehr gegoogelt. Das ist eigentlich mega einfach und das ist ein bisschen auch ein Gamble, aber es zeigt auch deine Einschätzung von der Gesellschaft und so weiter und so fort. Also, The Dress hat 823.000. Wird Save the Children mehr oder weniger gesucht? Ich sag weniger. Ich sage auch weniger. Also weniger. Yes! Yes! Nikola Tesla. Ich würde jetzt sagen, einfach nur schon wegen dem Auto Tesla wahrscheinlich mehr. Also gut, higher. Das wüsste ich nicht. Ja, massiv mehr. Budweiser, garantiert höher. Mehr. Fuck! Oh! Schau mal, der Durchschnitt ist 3,2. Wir müssen das schlagen. Tattoo Artist oder Leonardo da Vinci? Jo, genau 1 Million Mal, das glaube ich nicht. Great Barrier Reef. Sicher weniger. Easy. In Ehre das Riff, aber Shanghai wird sicher mehr googelt. Was sagst du? Ich sage weniger. Münzwurf, was sagst du? Kopf oder Zahl? Kopf. Nein! Andrea, du bist so blöd! PayPal, garantiert. Ich meine, jeder Mensch, der irgendwie etwas online macht mit Geld, benutzt Ja, wer PayPal. Googelt nach Pubertät? Goldman Sachs in dem Fall sicher weniger. Jo, klar, oder? Indie Mix. Come on. Ah, fuck. Wir schaffen es nicht mehr, wie verdammte zwei Punkte zu holen, Mann. Hämorrhoiden. Alter, das sieht ja brutal aus. Aua. Thomas Edison mehr. Ja, ganz klar. The Grand Budapest Hotel. Weniger. Ich weiß nicht mal, was das ist. Das Ich glaube, das ist ein Film. Das ist ein Film. Abtreibung. Ich Was sag sagst du? mehr. Also, was willst du? Kopf. Zahl. Du musst lernen, auf mich zu hören. David Cameron, mehr. Perfect. There Will Be Blood ist ein geiler Film übrigens. Das ist ein richtig geiler Film mit dem Typ hier. Ich weiß nicht, wie er heißt. Den kenne ich gar nicht. Da, das ist der, wo auch, glaub, der eine spielt bei dem Film, wo Leonardo DiCaprio so ein Ir ist. Nicht Titanic, sondern bei der Gangs of New York spielt er der mit dem hohen Hut, wo alle so runterflatscht. Der Metzger nennen es, der Butcher. Oh, das ist einer von meinen Lieblingsfilmen im Fall. Wie heißt der? Daniel Day-Lewis, glaub. Das wird weniger gesucht. Hey, wir sind am Start, wir sind am Start. Also, weniger oder mehr? Ich Ist das sag ein Sport? Weniger. Weniger. Ich sag mehr. Und die Münze, was willst du? Kopf. Zahl! A great success. Ja. Trafficking. Was sagst Ich weiß es du? nicht. Ich sag weniger. Jo, schau mal, extrem viel weniger. Der OC. California! Ramadan mehr. Yes, schau mal, yes. Nice. Hey, wir haben schon 10. Heineken. Warte jetzt, Budweiser ist vorher nicht so viel gesucht worden. Heineken ist aber hingegen bekannter. Ich sag weniger. Oh, knapp. Hey, wir sind da richtig auf einem Run. Vor allem, Vodafone. sind das aktuelle monatliche Durchschnitte? Ich weiß doch nicht, das ist ein Game, wo steht Made with Computer Love. Also los jetzt, Vodafone wird mehr gesucht. Ja. Das war genau gleich wie Swisscom. Oh Jo, schau Gott, jetzt sorry. mal, so viel. Steinmetz. Weniger. Sicher weniger, da wird mega wenig gesucht. So irgendwie Es 100. wäre lustig gewesen, wenn es viel mehr gesucht worden wäre. Abraham Lincoln mehr. Mehr. Hey, wir sind fucking nochmal gut. 14. Anders. Johann Cruyff. Weniger. Wer ist das? Ich weiß nicht, der Fußballer, schau doch das Bild an. Ja. Virgin Atlantic, jetzt wird's schwer. Das ist eine kleine Fluggesellschaft, aber wird weniger gesucht, sage ich. Was sagst du? Sag auch weniger. Weniger. Oh! Top 10%! Ich sag dir jetzt eins, 15 werden wir nie mehr schlagen. Ich glaube auch nicht. Winnie the Pooh, Aurora. Weniger. Lower. Denied. Ups. Cheap Flights oder El Rubius. Ich weiß nicht mal, was das ist. Mehr. Gareth Bale, sicher oft. Ich meine, das ist ein Weltfußballer. Was sagst du? Ja. Jo, schau mal. Wall Street Bombing wird sicher weniger gesucht wie Gareth Bale. Ich meine, das ist ein Event, das in der Vergangenheit ist und bla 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 Jo, bla das bla. besteht aus drei Jo, Wörtern. 880 Mal. Sick. Sagen wir das? Sick. Sick, sick oder schick oder? Schick. Ich weiß es Was heisst nicht. das? Was ist Das ist jetzt im Fall peinlich, dass wir das nicht wissen. Wir heißt googlen, das ist eine Religion, in dem Fall garantiert mehr. Oh ja, gut. Ja. Hey, weißt du, was ich mich frage? Wenn die Leute jetzt so das immer googlen, dann ist garantiert doch irgendwie das nachher so, dass das da völlig verändert ist. Aber ist ja egal. Taipei wird garantiert mehr gesucht. Higher. Winnie the Pooh, schon wieder. Der war vorher höher gewesen. Das weiß ich ja jetzt noch. Das haben wir uns ja gemerkt. Masseuse. Sicher weniger. Das wird sicher auf Pornhub oft gesucht, aber sicher nicht einfach so auf Google. Jo, massiv lower. The Four Seasons. Das sind Sänger, offensichtlich. Aber wie oft wird's Oh. gegoogelt? Weniger. Ich sag mehr. Münze! Zahl sag ich. Kopf ist's. Du hast gesagt lower. Oh, zum Ja, Glück endlich haben habe wir ich auf mal die recht Andrea gehabt. Gelost. Das ist höher, das wissen wir schon. Kommt da immer der gleiche Scheiß oder was? Jeder raucht E-Zigaretten. Yes! Reservoir Dogs. Ein von meinen Mehr. Absoluten Lieblingsfilmen. Ich sag weniger. Stripclub höher. Mehr. Ja, zwar andererseits im Fall. Ich würde es nicht überschätzen. Ich sag gleich höher, aber ich glaube, so oft wird es eben nicht gesucht. Schau mal. Democracy weniger. Kein Mensch interessiert sich für das, traurigerweise. Fuck! 13. Jetzt probieren wir es noch einmal und dann holen wir uns 16. Wir Minimum. sind aber nicht schlecht. Wir sind gut am Scheiß. Clint Eastwood Golf. Golf lower. Stanley Kubrick lower. Ich zeig dir jetzt, wie das Shit läuft. Also los. Famine lower. Judaism höher. Yes! Schau mal, der Martin ist on fire. Austria höher. Yes! Long Island Iced Tea. Fuck. Alkohol ist bis jetzt nicht so viel gesucht worden. Ich weiß es nicht. Also dann sagen wir weniger. Pagan. Weniger. No! Chia Seeds, das ist zum Das ist im Essen, Moment gell? so Das ist so ein geile, Hype. das ist so geile Hipster-Phrase, gell? Finde ich geil. Höher. Ja. Sicher mehr. Oh, nice! Wer? Ja! Da, schau, das ist vom Garten, vom Park Güell aus. Siehst du über die ganze Stadt, da vorne hat so ein Anal Plug Gebäude. Siehst du, da siehst du den Strand, da vorne Ist das links nicht ist die vom Universität. Hundertwasser? Ich weiß nicht, ob es vom Hundertwasser ist, aber der Park heisst Park Güell. Was sagst du? Ich sag higher. Ich auch. Wow, 6 Millionen Mal! Blacksmith, sicher tiefer. 10! Taekwondo ist mehr gewesen, gell? Ah, massiv mehr! Ja. Das ist sicher Ah. lower gewesen. Canoeing, Geben sie auf. Weniger. Boah. Gladiator, Hammerfilm garantiert mehr. Ja. Oder? Ja. Schau mal, der Russell Crowe, das ist schon ein verdammt hübscher Motherfucker. Renault Clio. Ich sag mehr. Autos werden viel googelt. Yes! Oh. Wir haben einen Score von 15 und der Bart Simpson ist. Ich glaube, wir haben es geschafft. Ich glaube, wir kommen auf 16. Offensichtlich höher. Nope. Nein! Wir schaffen immerhin 15, aber alles in allem ist es gleich nicht wirklich gut. Man sollte schon ein bisschen noch mehr schaffen. Ich frage mich, was dort fucking Highscore ist. Ich finde es grundsätzlich jetzt mal ein lustiges und interessantes Spiel. Weil da musst du dich mal ein bisschen probieren auszukennen mit dem, was die Leute könnte theoretisch beschäftigen. Und am Schluss ist es eh einfach 50-50. Hat er sich Higher Lower auf die Brust tätowiert? Yes. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! Tschüss! Was willst du mehr? Das ist das perfekte Level. Es hat unglaublich viel TNT und ein riesiges Ei. Und wahrscheinlich muss ich noch das TNT zum Explodieren bringen. Und dann habe ich das Level geschafft. Es laggt abartig, weil es so viel hure scheiß TNT hat. Wie bringe ich das Shit zum Explodieren? What? Das Zeug explodiert einfach nicht. Oh, doch jetzt! Schau mal, wie das stockt und alles. 10 von 10, bestes Level ever.